Was? Hallo, liebe Leute, wir haben letztes Mal wieder einige Aufträge erledigt und wir müssen jetzt langsam mal schauen, dass wir hier in die Gänge kämen und die verdammte Geldgemme wiederholen. Das kann nämlich so nicht sein. Bist du bereit? Ja klar. Mehrere Stunden später. Professor Hastings, wenn Sie beginnen wollen. Bevor ich etwas zu unserer Operation sage, müsst ihr mehr über den Altroturm wissen. Albert, bitte. Jawohl, Professor. Der Turm hat eine Höhe von 334 Metern. Von der Spitze aus kann man bis in jeden Winkel von Almia sehen. Dort befindet sich allerdings keine Aussichtsplattform oder etwas derartiges. Der Turm musste so groß sein, um die Kontrolle über jedes Pokémon in ganz Almia gewinnen zu können. Auf der Spitze des Turms befindet sich der Schattenkristall aus den Chroma-Ruinen. Ein starker, in den Kristall geleiteter elektrischer Strom entfesselt die Kräfte des Kristalls. Er übermittelt die Kontrolle über alle Pokémon im Umkreis von knapp über 800 Kilometern. Damn, das ist viel. Das ist richtig viel. Aber ist Almia so groß? Es geht ja eigentlich nur viel weiter, oder nicht? Die Kapazität der unglaublichen Maschine entspricht ungefähr der von 8 Millionen Kongiga-Einheiten. 8 Millionen? Digga, wir sind gefickt, wenn die das Ding einschalten. Auf halber Höhe des Turms befindet sich der zentrale Kontrollraum. Er gestattet die Steuerung einzelner Pokémon durch individuelle Signale. Er verfügt außerdem über 300 Mal so viele Befehlstypen wie der Conmini. Okay, exaktere Eingaben sind auch noch möglich. Das ist schwierig. Diese Tatsachen entstammen den Informationen, die Albert uns gab. Kombinieren wir sie mit unseren eigenen Daten, ergibt sich ein klareres Bild von dem wir uns entgegenstellen müssen. Tolero hat Albert die ganze Zeit mit falschen Versprechungen über den Turm in die Irre geführt. Ein friedliches Projekt zur Entwicklung neuartiger Verständigungsmöglichkeiten zwischen Pokémon und Menschen. Das wurde ihm gesagt. Die haben ja komplett verarscht. Deswegen war der also verwundert, als wir am Ölfeld dann Tolero nochmal geklatscht haben und er so, wie bitte? Die Maschine ist gar nicht gut, das Geheimprojekt ist nicht gut. Ja, so schaut's aus. Kommen wir also zu der Frage, was genau wollen die eigentlich? Die Antwort darauf haben wir in Lumino Strahlemanns Tagebuch gefunden. Monat X, Tag XX. Mein Sohn Nubilus hat mich, kaum 16 geworden, aus der Firma gedrängt. Mit 16? Seine Abschiedsworte erschlugen mich. Ich werde jeden eliminieren, der mir auf dem Pfad zur Weltherrschaft im Weg steht. Und wenn es mein Vater ist. Okay, ich habe ja gemeint, dass wenigstens Nubilus noch einigermaßen gut ist, aber wahrscheinlich ist es dann doch eher Luminor. Und das ist crazy. Er hat seinen eigenen Vorderkill. Was ist denn jetzt so? Dark Story, können wir wieder jetzt rein? Mein Sohn ist der Hauptdarsteller in diesem Albtraum geworden. Dem Albtraum, den der Schattenkristall spinnt. Bis dahin konnten wir es entziffern. Alter. Achso, ja, stimmt, Urs ist auch mal wieder da. Nubilus Strahlemann strebt nach der Weltherrschaft? Die unglaubliche Maschine kann angeblich alle Pokémon in Almia kontrollieren. Wenn das stimmt, scheint Weltherrschaft gar nicht so weit hergeholt zu sein. Das sind furchtbare Neuigkeiten. Was ist jetzt los? Was war das für ein Krach? Sie müssen mit einem Testlauf Strom in die unglaubliche Maschine geleitet haben. Sie haben sie nur für einen Moment eingeschaltet, zur Funktionskontrolle. Dem Lärm nach zu urteilen war der Test allerdings eher ein Fehlschlag. Ich denke, die letzten Feineinstellungen am Programm stellen sie vor Probleme. Und zwar, weil ich diese Feineinstellungen eigentlich machen sollte. Oh, die kennen ja nichts ohne die. Das ist natürlich auch crazy. Doch auch wenn diese Einstellungen nicht vorgenommen werden, ist der Turm einsatzbereit. Seine Stärke wird um etwa die Hälfte verringert, aber er funktioniert. So ist die unglaubliche Maschine konzipiert worden. Aber es ist ja trotzdem gut, dass wir die jetzt auf unserer Seite haben. Weil es ist alles gut, was sie nicht haben, ist aber nur besser, wenn es wir haben. Selbst mit halber Kraft kann sie also überall Chaos und Verwüstung verursachen. Also dann, alle zusammen, aufgepasst, lasst mich meinen Plan erläutern. Sorgfältige Analysen der Blaupausen haben eines überdeutlich gemacht.
Es ist praktisch unmöglich, die Stromversorgung des Turms auszuschalten. Echt jetzt? Also irgendwie geht's doch safe. Und so schwer wird's doch auch nicht safe, oder? Komm. Damit bleibt uns nur eine Wahl. Wir müssen etwas gegen den Schattenkristall auf dem Turm unternehmen. Wir stürmen den Turm. So einfach. Ein Eindringen in den Turm ist allerdings eine höchst riskante Unternehmung. Was können wir also tun? Es bleibt uns nur eine Möglichkeit. Ein Angriff von außerhalb des Turms. Oh, jetzt gehen wir wieder in Gefällerei. Das gefällt mir, Alter. Erinnert ihr euch, wie die 3 Anhänger auf dem Dach geleuchtet haben? Und wie sie das Dunkelstück ganz durchsichtig gemacht haben? Genau das werden wir auf der Spitze des Turms ebenfalls versuchen. Idealerweise sollten wir dafür die Rotgemme, Blaugemme und Gelbgemme haben. Mit den beiden, die wir tatsächlich haben, sollten wir die Kraft des Turms immerhin beträchtlich schwächen können. Na gut, Professor. Und wie genau bekommen wir die beiden Gemen zum Schattenkristall auf den Altroturm? Schlagen Sie etwa vor, dass uns mein Staraptor helfen soll? Ganz genau. Diesmal kannst du deinem Spitznamen als der fliegende Ranger alle Ehre machen. 2 Top-Rangers sollen jeweils auf einem Staraptor fliegen. Der eine hat die Blaugemme, der andere die Rotgemme. Die beiden sollen um den Turm kreisen und sich dem Schattenkristall immer weiter nähern. Je näher sie herankommen, desto größer ist die Wirkung auf den Schattenkristall. Natürlich wird es dabei auch für die Top-Ranger zunehmend gefährlicher. Für diese wichtige Mission möchte ich die besten unserer Top-Ranger einsetzen. Die beiden, auf die wir zu Recht stolz sind. Diese beiden Top-Ranger sind Salva und Volara. Ja, sag mal, die anderen kennen wir ja eh nicht da. Sagt ja, wie krass, es gibt 10 und wir haben 2 Nachwuchstypis reingeholt. Na endlich! Auf so eine Mission warte ich schon ewig. Sie können sich auf mich verlassen. Fling ist mein Spezialgebiet. Maro und Bodo, ihr bleibt in Bereitschaft hier in der Vereinigung. Es ist nicht vorherzusehen, was passieren wird, darum möchten wir euch vor Ort haben. Ist das nicht nach eurem Geschmack? Wir Bezirksranger kümmern uns derweil um die Probleme der Bürger. Das ist es, was ich hören wollte, Urs. Ich vertraue dir diese Aufgabe an. Zum Schluss brauchen wir einen Namen für unsere Operation. Ja, das ist immer ganz wichtig, weil ohne Namen geht gar nichts. Das ist immer so. Leute, du brauchst immer einen Operationsnamen. Wir werden uns den Namen des Schreibers des verbrannten Tagebuchs ausleihen. Nennen wir sie Operation Lumino. Ist jetzt Lumino gut? Er ist ja wahrscheinlich tot. Der Emil stark davon aus, oder? Boah, das war jetzt echt scheiße, wenn die schon mal irgendwas darüber gesagt haben. Also aufgepasst, alle zusammen. Operation Lumino möge beginnen. Jawohl, Professor. Ich vertraue darauf, euch alle hier unversehrt wiederzusehen. Passt auf die Vereinigung auf, solange wir weg sind. Wir melden uns regelmäßig. Alter. Okay. Die 2 werden jetzt also die ganze Zeit den Schattenkristall schwächen. Glücklicherweise. Ich meine, wir hätten leichtes Spiel, wenn wir die Gelbgemme hätten. Dann könnten wir den komplett außer Kraft setzen, aber Team Nachtschatten, na, die Hunde, die haben jetzt heute die Oberhand. Oh, die haben Nummer eingeschalten. Die Kacke ist direkt am Dampfen. Großer Ärger! Die Erdgeschosstüren sind von einer schweren Explosion zerstört worden. Was? Wir wollten den Altro Tower irgendwann mal stürmen. Aber jetzt kämen die daher und stürmen uns? Irgend so ein großer, finsterer Kerl ist reingekommen. Ich werde es den anderen erzählen. Wir starten direkt so mit einem Boss, Ray? Ein finsterer, großer Typ? Oh, ne, du Kollege wieder. Der hat einfach die Tür reingesprengt. Wer bist du? Hast du einen Termin? Habe ich einen Termin? Glaubst du, dass ich mich darum kümmere? Was Rezeptionisten seid ihr, nicht Ranger? Nützt sie mir? Niemals, sage ich. Ah, und was haben wir hier? Ist das nicht Mare? Du erinnerst dich, ja? Wir haben uns gesehen, erst gestern. Ich bin Odo. Von mir stammt Weißmehl. Das Falsche. Die Falsche. Diese Gelbgemme gibst du mir als großes Geschenk? Wir verstecken es. Sehr, sehr gut sogar. Wo kann es sein? Im Turm irgendwo?
Haha. Digga, der lebt. Der redet so einen Schmarrn, das ist unfassbar. Sein IQ ist eindeutig beschränkt und oh mein Gott, ein Elevoltec. Elevoltec. Jetzt aber, Zeit für Spaß. Ja, jetzt, Leute, jetzt gehen wir wieder in der Story voran, hey. Let's go. Elevoltec. Odo greift an. Oh, schauen wir mal. Oh, nee, auch der... Oh. Scheiße. Oh mein Gott, der Boss wird so schwer, Leute, ich sag's euch. Wenn wir Glück haben, hat der vielleicht nicht so viel HP. Das kann ja auch sein. Aber sobald er diese Kringelattacke macht, ist es genau die da. Es ist sehr, sehr schwer überhaupt und zum Zirren. So, die machen wir ein paar normale Kreise. Ja. Wir brauchen dringend eine größere Fanglinie, Alter. Ich hoffe, dass da bald einmal so der passende Auftrag dafür reinkommt. Yes, perfekt. So, ein bisschen eine größere Fanglinie, der hat uns schon gut helfen. Okay, er kann bald in einen Rage-Mode reingehen. Das gefällt mir nicht, da. Ist gerade bisher sehr, sehr gut. Der ist richtig easy. Ja. Mann, nimm mich den Kreis fertig machen jetzt. Komm. Hey, wir haben den ja gleich. Okay, Moment mal. Was habe ich jetzt letztens gesagt? Wer war der leichteste Boss überhaupt? Ich weiß jetzt nicht mehr, wie ich den leichtesten Boss empfunden habe. Cresselia war arschleicht. Aber Elevoltec war ja nur mal easier. Aber geil! Aber Elevoltec ist ja schon wieder dickes Vieh. Es schaut cool aus. Na, was machst du jetzt? Konmini kaputt. Sag mal, kommst du eigentlich hierher und stürmst ganz allein die Ranger-Vereinigung? Du bist wirklich töricht. Vielleicht bin ich zu leichtsinnig. Ja. Was war das jetzt? Das kam von oben. Es läuft nach Plan, unser Plan. Reingeleckt habe ich euch wie und getäuscht dazu. Nach oben gehen, zu spät für euch. Es war Ablenkung. Mara hat diese Operation zu einer Mission erklärt. Beschütze das Ranger-Hauptquartier. Oh nein. Die haben die jetzt vor oben... Oh shit, hier sind... Die wollen Albert mitnehmen. Ja, das macht jetzt natürlich alles Sinn, weil die Gamins sind ja nicht da. Ihr bekommt Albert nicht. Oh shit, das Sinistrio ist komplett da. Safe. Glasio, ich gehe niemals zu Altro zurück. Oh, hoppla, ich hab von Professor Hastings sagt das. Hoppla. Ich gehe niemals zu Altro zurück. Deben. Professor Albert. Waren wir nicht mal Kollegen, die Seite an Seite gearbeitet haben? Ich habe von Ihnen gelernt, Software zu bedienen. Habe ich nicht auch meine Süßigkeiten mit Ihnen geteilt? Sie haben mich betrogen und gesagt, es wäre für Frieden und zum Wohle der Gesellschaft. Es war genau andersherum. Ich wurde angelogen, wieder und wieder. Ich werde nie wieder dorthin gehen. Ehrlich, ich weiß nichts über Frieden unter Pokémon, noch kümmert er mich. Ich weiß aber, dass die Menschen bald leichter leben können als im Moment. Verstehen Sie nicht, dass wir eine sehr friedensorientierte Organisation sind? Das kaufen wir euch nicht ab. Ihr sprengt hier ein Loch in die Wand und behauptet trotzdem friedlich zu sein? Das verbiegt die Wahrheit bis über die Bruchstelle hinaus. Für den Schaden werden wir euch zahlen lassen. Der Erfolg hält sich in Grenzen, was? Ja, Pose ist immer wichtig. Ne, die haben die Tochter Melodia. Die Schwester Melodia von Albert. Wenn man etwas wie ein Gentleman handhaben will, dauert es eben seine Zeit, meine Liebe. Dann lass das mit dem Gentleman und tu es auf schmutzige, verachtenswerte Weise. Ich zeig dir mal, was ich meine. Albert, hilf mir! Melodia? Wo gehst du mit dir hin? Hallo, mein lieber Pilzkopf.
Wir brauchen den Architekten der unglaublichen Maschine für ein paar abschließende Feineinstellungen. Du möchtest sicher mit uns mitkommen, oder? Du hast keine große Wahl, Süßer. Du siehst doch, was passiert. Ich muss es dir nicht buchstabieren, oder? Wenn du unbedingt willst, kann ich es dir natürlich demonstrieren. Ein kleiner Kniff hier. Aua, das tut weh. Das ist feige, du Hexe. Selber Hexe. Hast du mich gerade Hexe genannt? Du unfähiger kleiner Bengel. Das wird dir noch leid tun. Okay, jetzt reicht es mir. Jetzt bin ich richtig sauer. Albert, entscheide dich. Bleibst du oder kommst du mit? Am nächsten Mal gibt es mehr als einen Kniff für deine kostbare Schwester. Schon gut, ich komme mit. Albert, sie tun Melodia meinetwegen weh. Damit wäre das ja geklärt. Wir sind hier fertig. Oh nein. Ciao, ciao, ihr Babys. Unausstehlich. Wirklich unausstehlich. Was zum... Wozu war ich eigentlich hier? Lavana kommt einfach hier rein und stiehlt mir die Show? Stimmt eigentlich, warum warst du da? Naja, so nicht, natürlich. Erstmal nur mein Kombini. Let's go. Zweiter Boss, der wird heftiger. Mit dem Dab ist alles heftiger. Oh mein Gott. Was könnte ich jetzt noch machen? Einfach heimgehen ist ätzend. Ich glaube, ich amüsiere mich hier lieber. Knackrack. Oh mein Gott. Wisst ihr, so Cynthia-like Knackrack? Ihr wisst schon, von der... Fuck, ist der Schneid... Stimmt. Oh, Kacke, jetzt haben wir einen fetten Boss. Ne, Cynthia die... Oh, what? Cynthia die... Verdammt! Der Champion aus der Sinnoh-Region. Boah, das ist krass. Vor allem das Gemeine, ihr seht der Co. aus dem Bildschirm rausdashen. Ich bin aber absolut nicht fit, was meine Kreise angeht. Aber wir kämen klar, wir kämen wirklich klar. Digga, ey, das Aufladen lohnt sich gefühlt nicht, weil ich instant dann noch den Kreis verkackt. Das ist ja einfach nur dumm. Oh ja, der war wichtig, der war gut. Da war wieder die Linie zu kurz. Es schaut aber auch wieder gut aus. Oh, boah, jetzt hätten wir fast einen Hit kassiert. Vielleicht kriegen wir sogar No Damage durch. Das war natürlich edel. Schaut sogar sehr gut aus, hä? No Damage? Hey Leute, entweder ich werde immer besser oder die Bosse werden immer leichter. Zertrümmert 5. Das ist die erste 5er-Fähigkeit, die wir nur einige Male brauchen werden tatsächlich. Ja, da macht sie nix, Leute. Jetzt müssen wir nur Lavana einmal besiegen. Dann haben wir echt doppelt komplett niedergemacht. Gar nicht mal schäbig. Ich sehe ja schon, warum du ein Top Ranger bist. Ich freue mich schon auf das Rückspiel, wenn wir uns morgen auf der Feier treffen. Morgen ist doch Jubiläum, oder war das nicht so ein Ding? Bis dahin, meine Empfehlung. Professor Hastings, ich gehe mir diese Clowns vorknöpfen. Nein, das verbiete ich aufs Schärfste. Ihnen blind hinterher zu rennen spielt ihnen genau in die Hände. Wir haben immer noch Zeit bis Mitternacht und damit bis zu Altrus Geburtstag. Zeit, unsere Operation zu überdenken. Ja, noch mehr Ärger. Jetzt treibt sich ein unheimlicher Typ im 2. Stock herum. Mare, los, auf in den 2. Stock. Hä, wer ist denn jetzt noch oben? Kommt jetzt der Herr Tolero höchstpersönlich oder wie? Wie sieht's das? Devotio! Hehehehe! Für den grandiosen Plan unseres Bosses ist die Ranger-Vereinigung ein Ärgernis. Ich bin hier, um diesen Schandfleck wegzuputzen. Scheiße, ich hab immer gewusst, dass Devotio sass ist. Aber dass der gleich so direkt dabei ist, ich meine, der spielt nur so rechte Hand und Co. eigentlich nichts, aber er ist ja höchstpersönlich da. Wer ist dieser Kerl? Und was macht ihr hier?
Bist du ein Clown oder sowas? Stimmt, der schaut wirklich ein bisschen so aus. Der Zutritt zu diesem Stockwerk ist nur Mitgliedern der Vereinigung gestattet. Was hat das hier zu bedeuten? Was das zu bedeuten hat? Ich verlange eine Antwort. Wäre Hüllen noch hübscher gewesen. Mare, tu irgendwas wegen dem Kerl hier? Ranger! Ich habe dir ein paar Freunde mitgebracht. Digga. Also, mit Bediensten kennen wir uns aus, ja? Das haben wir ja in der Ranger-Schule schon gelernt. Das ist sogar die gleiche Musik. Ist das die One-Hit? Ja! No way, es ist ein Scheiß. Devotio, du bist und bleibst ein Lappen. Hier, Devotio. Wir haben die Ziele des Überfalls auf die Vereinigung bereits erreicht. Wir sollten uns zurückziehen. Ach je, das hatte ich gar nicht mitbekommen. Schätze, dann wird das wohl für heute reichen müssen. Der crazy Typ, what the fuck? Bam, what? Haben die gerade die Rolltreppe gesprengt? Versucht sie gar nicht erst zu verfolgen. Wir müssen unsere Operation überdenken. Ja, das gleiche hat Professor Hastings auch schon gesagt. Alter, das ist ein crazy Part. Die oberste Priorität von Operation Lumino wird neu festgelegt. Vor allem anderen müssen Albert und Melodia gerettet werden. Nebenbei, Mare und Bodo, obwohl wir überrascht wurden, haben wir das Ranger-Hauptquartier beschützt. Mission geschafft. Doch auf eine saftige Ranger-Pose, aber wirklich, du. Wäre das vielleicht der Ranger Rang 9? Ja. Und dazu gibt es noch eine Beförderung. Ranger Rang +1. Das habe ich mir schon fast gedacht. Weil wir immer näher zum Finale des Spiels kämen und da war das jetzt eigentlich schon fast obvious. Kannst du bis zu 7 Pokémon-Freunde bei dir haben und das ist wichtig. Geil. Ich bin um Alberts Sicherheit besorgt. Professor Hastings, Cyber meldet sich. Die haben auf der Spitze des Turms eine starke Barriere errichtet. Schlimmer noch, diese Barriere besteht aus 3 Schichten. Es ist unmöglich, dem Schattenkristall vom Himmel aus nahe zu kommen. Scheiße, wir müssen genauso rein raiden, wie die jetzt uns geradet haben. Ich hätte nicht erwartet, dass alles einfach und nach Plan verlaufen würde. Sie müssen das aus genau diesem Grund nicht in den Blaupausen vermerkt haben. Na, natürlich. Wie könnte man die Barriere ausschalten? Mir will nichts Vernünftiges einfallen. Ja, wir müssen Wir müssen einfach rushen. Geht nicht anders. Professor Hastings, Sie haben doch sicher nicht vergessen, dass noch 2 Top Ranger im Hauptquartier sind. Nein, natürlich nicht. Aber auch wenn Sie Top Ranger sind, fehlt Ihnen einfach die Erfahrung. Werfen Sie zum Beweis einfach einen Blick auf Ihren Gesichtsausdruck. Ja. Sie funken mich beide mit Entschlossenheit in den Augen an. Seit wann seht ihr beide denn so souverän und selbstbewusst aus? Ja, keine Ahnung, Mann. Du weißt es selber nicht, keine Ahnung. Aber schön, wie man so wirkt. Schön, jetzt verstehe ich. Ich muss blind gewesen sein. Ihr werdet nicht mehr wie Neulinge behandelt. Versprochen. Bodo und Mare, ich erteile euch eine Mission, wie sie eines Top Rangers würdig ist. Nun denn, hört gut zu. Erstens, ihr infiltriert den Altro-Turm und rettet Albert und Melodia. Zweitens, ihr findet die Gelbgemme und bringt sie zurück. Drittens, Bodo nimmt sich einen Staraptor und fliegt die Gelbgemme zur Turmspitze. Schließlich schließe dich dort Cyber und Volara an, Bodo. Hä, aber die haben doch gerade gesagt, dass wir da nicht durchdringen können, oder? Wegen dieser dreifachen Barriere? Mare, du bleibst allein im Turm zurück. Dir übertrage ich die Schlüsselrolle bei Operation Lumino. Du wirst dir den Weg zur Spitze des Turms durchboxen und dabei die 3 Schichten der Barriere ausschalten. Hast du das geschafft, leitest du die 3 fliegende Ranger zum Schattenkristall. Ah, okay. Die fliegen schon mal bereit und dann Angriff. Es sollte klar sein, dass sich dir unterwegs zahlreiche Gegner entgegenstellen werden. Dies wird eine gefährlich herausfordernde und letztlich sehr lohnende Mission. Seht ihr, meine Lippen beben schon, während ich diese Anweisung gebe. Cyber und Volara in der Luft. Dazu unsere entschlossenen Techniker. Die Wissenschaftler, die auf ihren Schlaf verzichten, um das Tagebuch zu entziffern. Moos mit seiner fröhlichen Ausstrahlung. Der ist eine Schlüsselrolle. Unfassbar. Alle Beteiligten haben Pflichten, Verantwortung und tragen entscheidend zum Gelingen bei. Jeder unterstützt jeden. Wir alle brauchen einander. Wenn das keiner vergisst, muss Operation Lumino einfach gelingen.
Na, also dann, Leute, Operation Lumino Teil 2, auf ein neues. Teil 1, Beschützen der Ranger-Basis, Ranger-Vereinigung. Teil 2, Raiden des Altro Towers. Das gibt's dann in der nächsten Folge. Findest ihr in der Endcard, sobald sie online ist. Bewertung nicht vergessen. Es wird geil. Bis zum nächsten Mal.